Servus und herzlich willkommen hier auf meinem Erfinderkanal der Patent- und Ideenschmiede Jens Neslony. Lasst uns in diesem Video über Kamine sprechen. Oft kommen einfache Kamine, wie hier schematisch dargestellt, zum Einsatz. Die sind energetisch hocheffizient, da die Wärme ungehindert vom Kamin abstrahlen und sich dann im Raum verteilen kann. Manchmal kommen aber auch in den heiligen Hallen solche Exemplare zum Einsatz. Die sehen vielleicht schick aus, haben aber einen entscheidenden Nachteil. Vom Grundaufbau her beinhaltet dieser Kamin ein System, wie wir es gerade gesehen haben. Es ist halt nur etwas drumherum gebaut, was oft nicht mal ansatzweise einer halbwegs gängigen Wärmeleitfähigkeit entspricht. Und somit staut sich hier die Wärme in diesem Bereich, den ich hier rot gekennzeichnet habe. Es gibt Lüftungsgitter, die hier im oberen Bereich dann das regeln sollen, aber diese Gitter sind weit weg von einer effektiven Wärmeableitung aus diesem Raum. Es musste also eine Lösung gefunden werden und die sieht wie folgt aus. Im oberen Bereich der Gitter befinden sich jeweils Lüfter, die von einem Temperaturschalter angesteuert werden. Der Sensor für diesen Temperaturschalter sitzt hier oben in dem Bereich, wo sich die Wärme staut. Und wenn hier 26 Grad erreicht sind, dann schalten sich die Lüfter ein. Die sind sehr sparsam, leise und ausreichender Leistung, die Wärme abzuführen. Durch den Einsatz dieser Lüfter konnte ich 30% meines Brennstoffes einsparen, was ja in der heutigen Zeit auch ein spannendes Thema ist. Cool, dann war's das für heute. Ich bedanke mich für eure Aufmerksamkeit. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Wenn ja, ein Daumen hoch für mich und abonniert den Kanal, wenn ihr es nicht schon erledigt habt. In diesem Sinne, bis bald, euer Jens.